Hymnus zum heiligsten Antlitz, im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Ich liebe dich, liebenswertes Antlitz Jesu, meines Retters. Dich betrachtend, wandere ich wie im Paradies allein. Freude und Friede ziehen in mein Herz. Heiligstes Antlitz, liebendes Unterfand, unendlich glühende Liebe. Heiligstes Antlitz, liebendes Zeichen, jeder heiligen Gunst. Lob und Dank jener Hand, die diesen großen Schatz mir gab, erhabene Gabe eines Königs, der uns mit viel Imbrunst liebt. Liebes, geliebtes Volk, besitze eines so großen Gutes. Werfe aus deiner Brust jeden Schmerz und jede Angst. Öffne die Augen, erhebe den Blick, hier, in all deinen Gefahren, zum schönen Angesicht des Herrn, deiner so starken Verteidigers. Heiligstes, allmächtiges Antlitz, gebe alle Gnaden, das immer in Milde auf uns schaut, sowohl auf Gerechte wie auf Sünder. Amen. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria, mit dem Kind der Liebe. Und zu allen deinen Segen gib. Amen. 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 Amen.